Hallo, mein Name ist Florian Lerch. Ich bin Sozialpädagoge und Medienpädagoge aus München. Mein Name ist Dexter Sintern und ich bin Music Technology Specialist. Und wir haben für das Projekt WestUp das Musikmedienprojekt Sounds of WestUp durchgeführt. Dabei wurden Sounds von den Teilnehmenden aus ihrer Umgebung aufgenommen, um damit im Nachklang ein musikalisches Produkt zu erstellen. Das Ganze war ein Schulklassenprojekt mit jeweils einer 3. und einer 6. Klasse. Hierbei war uns wichtig, dass die Kinder sich mit ihrer Umgebung auseinandersetzen. 3, 2, 1. Was diese Umgebung für Töne macht und diese Töne dann aufnehmen, um später im Nachklang musikalische Werke damit zu produzieren. Für die Aufnahme dieser Töne haben wir die Technik des Samples gewählt. Diese ist in der Musik ein probates Mittel, um Soundschnipsel, egal ob aus Musik oder aus Alltagssituationen, in seiner Musik zu integrieren. Die App, die wir dafür genutzt haben, ist der Koala Sampler, da dieser für Android und iOS gleichermaßen nutzbar ist, mega intuitiv ist und ohne Abo-Modell funktioniert. Nachdem wir dann alle Musikschnipsel in Koala produziert hatten, haben wir diese Soundschnipsel in GarageBand geladen, um mit anderen virtuellen Instrumenten das Ganze zu einem Musikstück zu arrangieren.